Grüezi mitenand, herzlich willkommen zu einer Special Episode Spreidi Fox. Saleti mitenand. Hello. Grüezi Diesmal zusammen. Haben wir ein krasses Update am Start. Und zwar, welches? High Life. High Life. Glamour. 1.13. Richtig. Und mit ein paar Endlich ganz ist es da. Geile Aktionen. Uhu. Der Jazz Schulti, der klatschende Knoten und der nasebohrende Jaco. Ja, wie ihr seht, wir sind pickfein rausgeputzt. Wir haben uns alles neues Highlife-Outfit gewählt. Du, wo ist unsere Schlampe angekommen? Ah, schau, da kommt sie. Hello! Salut. Unsere, wie heisst sie? Schlampli. Emirius Schlampli. Ist die. Emirius. Hey, siehst du, sie hat sogar unser Logo auf dem Top. Tja, Ne, hure geil. Also du Knot, zeig mal dein neues Apartment. Ja, also Führ da uns ist mal ein bisschen mein Bedroom. Miss Bedroom. Yes. Ah, der Emirius ist deine Freundin. Ja. Ah, gratuliere. Danke. Da ist Willst du mal mein duschen für uns? Du, aber Knot, wenn schon, hätte ich mir irgendein geiles Jacuzzi da eingebaut, nicht so eine geschissene breite Badwanne. Aha, Wenn schon, ja, wenn schon. den habe ich auf meinem Zweitsitz. Aha. Ah ja, gut, stimmt, das ist ja deine zweite Wohnung, hä? Ja, eben. Schau, wer da läuft. Leck, bin ich ein hübscher Sichter. Komm mal da Wer dran, liegt? Jacko. Wer liegt da schon vor? Oh, hallo! Gangbang. Mach einen Gangbang. Wenn wir einen kleinen Gangbang machen. Kann man es Ja, jetzt für den Huni vermöbeln? bist du dabei? Nein. Nein, Knot ist deine Freundin, sorry, gell? Das war nur ein Witz gewesen. Ja, mit Geld kann man alles machen. So einer, hä? Ja, also, und wo bist du jetzt? So, dann Sind Sie im im Vorbereitungsraum für Da ist goldige Schallplatte. Heißt's Ah, für die heisst's, müssen wir- hä? Ja, genau. Vorbereiten. Ich bin da schon dran, siehst du, die weiße Wand, habe ich schon geplant. Ah, schon frisch gestrichen, hä, dass wir da das Zeug können aufhängen können. Da ist ein HP 4 Plus Drucker. Lecken 4 Plus, hey, sorry. Endlich. Wer designt denn so einen Scheiß? Das Zeug steht wahrscheinlich bei ja. Rockstar in den Büros, hä? Habe ich ja schon gefragt, ja. Schau, da habe ich noch einen zweiten. Du musst ja den Falls Maintenance der eine Kit tauschen. aussteigt. Ja. Und das Geile an dieser Redundante Wohnung ist, Drucker. Wichtig. wenn du in die Gitarre nie läufst, dann tönt es. Ohne Scheiß. Und irgendwann Ah, ja. ist sie umgekehrt. Hure geil, ne? Ah, wow, ja. Ganz geil. Jetzt ist sie umgekehrt. Schön Ja. zurück in die Zukunft, hä? Bam. Skateboard, hä? Ja, okay. Ja, hast also schon recht eingerichtet, hä, für das du erst eingezogen bist. Was ist denn das so? So ein Staubsauger? Ganz komisch. Staubsauger, ja. Ja, sind schon wieder alle weg, hä? Ja. Staubsauger Versteckt interessiert musst du mich mich. finden. Das Gamerzimmer. Was hast du, zwei Drucker in einem Zimmer? Ja. Aussteigt. Ah gut, für die Heiß, musst du schon viel ausdrucken. Ja, schon. Das ist wieder Hast du gesehen, was Die ich alles ganze alles Karte. 1:1. Aber das Geilste ist natürlich die View. Schau mal. Leck, jetzt wo der Nebel weg ist. Schon eine geile Aussicht, hä? Da sieht man alles. Oh, da sind gerade das Filmstudio da unten. Da hat gerade der neue James Bond. Schon. Ich glaube nicht, aber Casino Royale heisst's. Das ist schon Filmstudio da unten, oder? Nein. Nein, Scheissdreck, das ist irgendein. Nein, das ist irgendein Einkaufszentrum. Wo sind Filmstudios? Müssen wir doch sehen von da. Die sind dort hinten irgendwo. Siehst du, glaube nicht wirklich. Aber vielleicht ist der auch mal Schöne ein Aussicht mal. Aber wenn mich fragst, im Trailer von GTA, bevor es rausgekommen ist, haben sie das Teil da gebracht als Aussicht. Schon? Ja, so, wo sie das Online-Ding gezeigt haben, sind so zwei Chats da außen vorbeigeschaut. Bin ich also zu 12% sicher. Das kann schon sein. Sind doch. Der Schulti, unser So, und wenn wir Astrologie-Fan. Siehst du, wenn du die Kamera so drehst, dann siehst du unten so drei geile Autos stehen. Sehen wir's? Ah, sehe ich. Wow, ja. Ah, so drehst. Oh, gehen wir die anschauen. Ja, das ist Oh, Schöne aber unser Autos da. Tussi, ihr Auto ist weg. Ja, eben, habe ich auch gedacht. Sie ist sich wieder am Volllaufen lassen, die alte Hafenhure. Ja. Kopfverdelli. Knote. Dein Geschmack. Ja. Ja, ist Ist jetzt nicht einfach. Ist das jetzt alles gewesen, sozusagen? Ja, Aber schöne Kunst an der Wand. Ich glaube schon. Ist das ein echter Knoten an der Wand da? Die farbige Viereck. Habe ich gemacht. Selber gemalt? Oh, hey. Nicht schlecht, das ist noch Talent, du. Gell, gell? So, dann machen wir mal alle nach draußen. Mhm. Ah, wir gehen automatisch raus, wenn du rausgehst. Ja, ich habe jetzt können wählen, ob ich nur allein rausgehe oder ob alle mit rausgehen. Du, aber wo bin ich jetzt da genau? Ah, ich bin jetzt am bist letzten du? Ort. Ah, bei der Garage. Ja, super. Hat ja super geklappt. Könnte ich jetzt so einen Base-Jump machen, kommt das auch gut. Was? Wo bist du? Ja. Ah, Wo bist du? ja, die zwei Oben? Typen haben mich aufgefangen. Das ist gut. Messi, geile Sieche. Ja, also dann schauen wir doch einmal. Da haben wir die drei Autos, die wir da zur Verfügung haben bei dem neuen High Life Update. Wir sehen das erste und verschissenigste Auto. Das habe ich mir müssen kaufen, weil ich habe leider am wenigsten Kohle von allen. Der heisst Enus Huntli S SUV. Ja, Knot, ich finde es schon nicht geil, aber musst es nicht gerade kaputt machen wegen dem. Soll Ja. ich tunen? Was kann man dazu sagen? Das ist eigentlich ein schöner SUV, oder? Also Micro-SUV. SUV. Also SVU eigentlich. Aha! Ja, ja. Ist eigentlich noch geil. Viel mehr kann man eigentlich nicht dazu sagen. Würden wir weitergehen? Chris Maradona, ich glaube, du kannst etwas mehr erzählen zu dem. Ist ein heißer Sportwagen da. Mit einer super Hupi. Oh. Und er ist Zum Nassenbohren. Frontschutzscheibe los, damit es drin der Staub aus den Augen wirbelt. Schrontfutzbiber, was? Frontschutz liebevoll. Oh, geiler Rauch. Genau. Darf ich einmal reinhocken? Oh, hast du das gesehen? Hure Breakdance. Das ist so Travolta-mäßig gewesen. Hure geil. Aber noch geile Lackierung hast Ja, ist nicht schlecht. du. Ist der schnell? Ja, ich habe jetzt nicht gerade voll investiert, aber nicht schlecht. Geiler Spoiler. Und was hast du da hinten für das Abschleppseil, das rote Teil da? Ja, genau. Ah, Das ist das Tow Truck Update, das nie wird kommen. Okay. Ja, das wär's gewesen. Am Knot rein müssen wir nicht weiter anschauen. Dann würde ich sagen, es war natürlich ein Witzli gewesen. Am Knot ist natürlich... Oh, Granate, Granate. Oh. Ja, Knopf, erzähl mal etwas. Wie heisst denn das Siech? Der heisst Pegassi Z. Was ist so klein geschrieben? Ich sehe es nicht. Pegassi Z. Pegassi. Zeturo Supersportwagen. Der ist aber hure geil. Und vor allem kann ich mal einsteigen, die Du hure bist das Geilste. Kopf, ja. Die hure Flügeltüren finde ich vor allem geil. Mhm. Schau mal das an, du. Ui, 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 Ganz ui. geil. Geil, hä? Und deiner Freundin hast du genau gleich gekauft. Ja, sicher. Same in Pink. Hat er aber auch noch hübsch gemacht, der Siech. Ja. Schau Passt well. auch zu einem. Oh. Die sehe ich in. Oh. Ja, der sieht wirklich noch geil aus. Ja, ich würde sagen, wir könnten eigentlich gerade mal Ein spontanes fahren durch die Rennen Stadt da. Mhm. Ein bisschen Genau. Gegend unsicher machen. Fährst du voraus? Mhm. Der schnellste voraus. Mhm. Wo fahren wir an? Ich würde sagen, oh, Schmier. Ich würde sagen, gehen wir an den Strand. Ja. Könnten wir folgen? Jawohl. Die schönen pinken Autos finden wir schon. Ich voraus ist übrigens eine dumme Idee, weil dann sehen wir euch überhaupt nicht. Soll ich voraus? Ja, einfach sachte, mein Freund. Ich bin ein bisschen langsam. Jo, also, to the beach. Oder nebeneinander. Ihr einer links, einer rechts. Ja, also fahr einfach mal. Ja, wer hat Sternli da? Ich. Ja, ich jetzt auch. Ah, ich auch. Also, flüchten wir. Komm. Das schaffen wir mit den neuen Autos. Ja, kein Also. Problem. Jacko voraus. Ich in die Mitte. Ja. So, flüchten. Ist das das Schnellste, was du kannst fahren? Nein, ich konnte euch einfach nicht vorfahren. Ne? Ihr könnt mich ja schieben. Ja. Ich putz nochmal. Da hinten ist scheiße. Schon. Ich kann ehrlich gesagt den Weg zum Strand nicht auswendig. Also links. Ui. Ich kann das Navi Dann, mit Knotstimme. Rechts. Bitte wenden. Sorry. Siehst du mich auf der Karte? Kannst du einfach mal. Ja, weit weg. Gesundheit. Richtig gut, das ist Entschuldigung. Gesundheit. Tiere schnell. Danke, Du fährst so verdammt schnell. Ich komme gar Zurück am nicht Strand. nach. Ja, das ist verdammt geil, der Karre. Muss ich also sagen. Ja, ich freue mich auf das erste Rennen mit dem Sound. Aber aus irgendeinem Grund komme ich Augenkrebs über ab dieser Farbkombination. Und ich kann. Ja. Ha nur ich das Ja. so. Es beißt irgendwie ein bisschen. Ja, schon, ja. Also meinst du so rot-blau? Ja, ich weiß auch nicht, es tut irgendwie weh. Im Inneren. Hättest du lieber blau-weiß? Ja. Aha, so. Ja. Ja, wahrscheinlich liegt es an dem, gell? Ich glaube schon, ja. Oh, der Emirius. Fuck, wie heißt sie? Das Emiri-Schätzli. Genau, was hat eigentlich die Schmier gegen mich? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. So, da könnten wir noch mal schnell unsere Autos aufstellen. Da sieht Nein, man nein, es nein, ein bisschen nein, nein! Mein Auto ist weg. besser. Ist versoffen? Ja. Ich sehe es. Ja, dann wird es schwierig. Ja. Ich sehe es noch ein bisschen. Oh, Oh, sorry. kein Problem. Ja, also. Ah. Die Schmier ist nicht mehr mitgekommen. Oder? Ja, schaut die Autos an. Ein kleines Träumchen. Schuld ist leider schon versoffen. Achtung, Fräulein! Jo, Ja, ist geil gewesen, ist wirklich geil gewesen. Ja, wann kommt das nächste Update raus? Ui, kommt wieder neue Auto. Ist mir schon wieder langweilig. Ich will das Auto, das schwimmt. Das Uhrengeschwür kannst du nicht brauchen. Das ist einfach ein Scheissauto, oder? Also ich will im Endeffekt will ja das, was der Knot hat und der Emilia. Oh, haben sie mich verwünscht. Highlife-Update oder so ein Scheissdreck. Ja, aber eigentlich könnten wir jetzt mal ein Rennen machen und zwar müsste ja jetzt das Ghost-Zeug verfügbar sein, oder? Mhm. Können wir. Könnt ihr mal ein verifiziertes, hä? Oder? Ja, es sei denn, es gibt neue. Gibt es auch neue? Ja, also neu verifizierte. Du, ist das Boot neu da? Ich habe nichts gehört von neuen Boot. Also nein, die ist die Bootstatue da. Weißt du, ich frage mich von Rockstar erstellt. Vielleicht hat es auf das Update eine neue Rennen Aha. gegeben. Ja, ich glaube schon, es hat ein paar neue I don't think Sachen. so. Du da mal durchschauen. Ja, es hat einfach... Ich glaube aber nicht... Gemeindearbeit. Ja, nein. Pendelverkehr. Offen ab. Pendelverkehr. Du, machen wir das, ist gut. Nein, Bullshit, das Haben wir haben es wir noch nie schon. gemacht. Mal, mal. Kommt nur bekannt vor. Ich wollte sagen, Pendlerfreuden. Das Aha. scheinen wir noch nicht zu haben. Ja, mach mal. Okay. Ich tue das mal starten. Ne? Es nimmt mir jetzt nämlich kein Wunder, ob das auch lustig ist oder ob das den ganzen Spass eigentlich wegnimmt. Ich has- Kannst du geil als Schanze nehmen, das Auto. Tageszeit. Mittag, Wetter, unbewölkt, Verkehr aus, eigene Fahrzeuge aus, aufholen. Also, ist Verkehr auch durchsichtig? Nein, der Verkehr nicht, nur Mitspieler. Okay. Und eigentlich könnt die aufholen ausnehmen, oder? Mhm. Aber jetzt, ehrlich gesagt, wo kann ich das einstellen? Ah, das Ghost-Zeugs. Ja, das Du kannst das ja gar nicht bei jedem Rennen. Ah, meinst du? Windschatten? Ich weiß es nicht. Zwischenzeiten, Radio. Ah, fuck, ich nehme an, das müsste stehen irgendwie. Ja, nun, machen wir es mal, einfach um die neuen Autos auszuprobieren. Ja, ich denke es doch auch. Also, ich lade euch mal ein. Ja? Inklusive Emirius, der auch in unserer Crew ist. Mhm. Rang weiss ich gar nicht. Von dieser guten Dame. Ja, das kannst du jetzt auch nicht eingeben, das ist schon noch schade. Nicht? Auch nicht vor? Nein, Renntyp, Punkt zu Punkt. Hm. Supersportwagen, Mittag. Und bei Renntyp? Da habe ich nur Punkt zu Punkt, kannst nichts verändern. Okay. Verkehr, Fahndungslevel, Fahrzeuge aufholen. Aber hängt es vielleicht wirklich vom Rennen ab, oder? Also von der Strecke. Oder das gibt es einfach gar nicht. Oh, das gibt es gar nicht, ja. Das wäre auch noch der Beste. Vielleicht kommt das mit der Heist. Emirius, 166. Leck. Das sind wir alles Benjamins. Benjamins. So. So, was nehmen wir mal? Ja, der Zentorno natürlich, oder? Okay. Gibt es den Babyblau? Ja, natürlich. Zentorno. Was haben wir da für neue... Da, Jazz. Daumen hoch. Ja, das ist doch gut. Pegassi, Centauro. Hure geil, hure geil. Jetzt tue ich zum Feier des Tages ein Wett platzieren. So. Das sieht geil aus. Emirius natürlich auch den genommen. Mhm. Mhm. Sieht geil aus. Sechssättige Auspuffe. Lack, der ist urgeil. Mhm. Der geht ab wie eine Schnittschupfe. Ey, verdammt! Hey, nein, ich jetzt voll verrührt. Ja, musst aufpassen. Das ist eine Killermaschine. Rässig, der. Oh, Entschuldigung, Emirius. No. Ist nicht die feine Art, ich weiss. Ich bin einfach abgehoben. Was ist schuld? Dich hat es grusig verrührt. He? Ja, ich bin gerade zusammengelegt. Ah, das war falsch. Ja, ist halt kein Auto für uns als Neulenker. Ne? Ja, schön. Lack das ist nicht drin, ja. Aufholen ist nicht drin. Leck, und der ist ja nicht einmal frisiert, weil der geht ja anders ab, wenn du bis an die Grenzen raufzüchtest. Ja, schon. Aber geht verdammt instabil. Ja. Ja, schon. Das 3 Kilometer geradeaus rennen, das ist schon geil mit dem. Mhm. Da fliegst du am Schluss irgendwie. Ich habe jetzt den Medaillenspiegel leider nicht im Kopf, aber... Ja, der sieht schlecht aus für mich. Was für dich? Für mich sieht es schlecht aus. Bist du nicht der Erste? Ja, mal noch knapp, aber ich glaube nicht mehr lange. Ja, so schnell habe ich das auch nicht aufgeholt, keine Angst. Sei denn, du hast gar nicht mich. Du nicht? Ja, ja. Nein! Ganz heikle Passage, nicht? Oh ja. Oh. Ja, das Auto sagt mir echt zu, du ey. Geil ist geil. Ich überlege gerade, ob ich mir das auch real life anschaffen. Ich würde. Ja, Aussendienst ist geil, oder? Ja. Im Stau stehen, ist egal. Ja, das wäre mein 9. Goldmedaille. Yeah. Good job. Schau, wenn er Freude hat. Gell? Ja, irgendwann ist es immer gut. Team Leo Bär. Schön. Schau mal. Immer wenn ich gönne, gibt es einen Scheissdreck von RPs. Das war auch recht kurz gewesen, ja? Doom. Tume. Tume. Das Füchsli. Ja gut, dann könnten wir gerade noch eins anhängen mit dem anderen Auto, oder? Ja. Vielleicht kann man ja jetzt... Oben links habe ich noch nicht. Ich Aha, auch nicht. okay. Wie eine Besichtigungstour. Aber ist das Heli oder so? Aha. Nein, ist... Nein. Autos und Nein. Motorräder. Meinst du jetzt, haben sie es ausgewählt? Ja. Was ist echt der andere? Ist echt der ein Sportwagen? He? Kein super Sportwagen. Ja, ich glaube. Schon vergessen, wie er geheißen hat. Wir präsentieren die neue Dinkatusta. Ja, den Töff, den haben wir euch auch noch nicht gezeigt. Das müssen wir noch nachholen. Ja. Machen wir das Töff dann? Machen wir noch ein geiles Töff. Ah, ja, genau. Oh, schau jetzt! Renntyp, kein Kontakt. Oh. Oh, geil. Dann mache ich Sportwagen, Tageszeit, Mittag, Wetter, unbewölkt, Verkehr aus. Eigene Fahrzeuge aus. Mhm. Und aufholen kann man gar nicht auswählen. Ich nehme an, das ist immer draussen. Bei keinem Ja, Kontakt. das bringt gar nicht in dem Fall, ja. Ja. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Jetzt wird's ganz spannend. Sind wir all da? Hä? Okay. Ready? Jetzt muss man echt. Das nimmt Gas mir jetzt Wunder, du. Ich bin ganz zibbelig. Zibbelig. Hoffentlich ist es eine geile Strecke. Ich glaube, wir vermissen etwas ohne den. Ja, Ja, ich glaube es auch. dass die ganze Zeit. ist zwar- Nein, du Hurenarsch! Oh, ja. Ist das der Carbonizare? Nein, der Massacro. Was nehmen wir? Massacro. Also Massacro. Ah, der sieht ja ähnlich aus. Babyblau. Und ich würde sagen, eine Gesichtspalme zu meiner 10. Goldmedaille. Und das Mal gibt es ein langsames Klatschen. Schön ist unser Schlämpli immer dabei bei den Rennen. Sieht wirklich aus wie ein huere Pornofilm mit drei Anzug und so einer Schlampe. Im Lederkostüm. Aber die Frauen, die sind immer so riesig. Ja, gell? Ist mir aufgefallen. Oder mir ein bisschen. Wegen der High Heels. Irgendetwas ist komisch, ja. Oh, schau, der Schulte ist schon halb durchsichtig. Alle. Oh ja. Oh ja. Oh. Leck, das sieht geschissen Geister aus. vor mir. Wie NES-Grafik. Wie LA. Komm da, ich schieß dich ab. Ich kann schon. Nein! Ich habe irgendwie Angst zum Reinfahren. Ja. Nein, fahr nicht. Wir fahren nicht an. Das ist schon komisch. Mhm. Aber irgendwie noch geil, weil. Nein, das fehlt mir schon. Ja, gell. das Aufregen fehlt dir. Mhm. Gut, jetzt fahre ich einfach in die Laterne rein, anstatt die eure, das ist auch noch geil. Gut, sagen wir so, es gibt gewisse Rennen, wo das wahrscheinlich besser ist, und es gibt gewisse Rennen, wo es lustiger ist, wenn man sich abschiesst. He? Ja, wo ist das besser? Ich weiss nicht, ich wollte einfach ein bisschen etwas sagen. Mhm. Ja, Schulte, wo bist hinter dem Knopf. Neben mir. du? Aha. Wo ist denn der Erminia, Delminia? Neben dir, oder? Ja, ich... Aha, in mir rein vielleicht. Oder ich bei ihr. Ja. Wie ist jetzt das mit dem Container? Könntest du mich mit dem Container Das Ja, ist eine das müssen wir noch interessante klären. Frage. reinfahren? Ja. Kann ich ihn dir auf die Straße schieben? Ja. Oh, Oh, das ist eine Scheissstrecke, du. Aber es ist wie in meinen Grind reingepflanzt, dass ich mit euch kollidiere. Ich versuche immer so an euch vorbeizufahren. Mhm. Ich glaube, das wird einfach viel ruhiger, die Rennen da. Ja, das Da wird- musst du dich einfach konzentrieren. Ja, aber ist auf eine Art noch cool, weil kannst du dich wirklich auf die Strecke konzentrieren und es kann dich... das ist viel zärtlicher. Nein! Wer hat dich geschupft? Ein Geist. Ah! Knötchen. Oh. Lack mich! Ja, leck mir, ja, leck mir. Oh, das Schiss. Ich fahre Ja, sind wir da. Schlimmer. Hey, sind wir immer auf der ersten Runde? Ich hoffe es, aber Das ist ja ein ewiges Rennen, du. Meine hebt nicht so gut, du. Oh nein, jetzt So, bin ich wieder jetzt meine. habe ich den Knöpf. Mist. Jetzt ist das Ründeli vorbei. Ja, jetzt Ah, wird, jetzt sind wir genau gleich auf. jetzt wird gnadenlos aufdeckt, wie schlecht das ich bin. Scheiße. Oh, der Scheisse. Knoten hat irgendetwas No. erreicht. Der Chris hat etwas erreicht. Ah, Ich kann es leider nicht lesen. Ja, ich würde auch gerne, aber... Hey, nein, jetzt. Scheiße. Mist. Ich weiss nie, ob ich soll abbremsen oder ob ich soll durchfahren. Ja, ich auch nicht. Ja, ich glaube, da ist jetzt besser, wenn du die Strecke kennst. Ja, schon. Also, Scheiter ein bisschen bremsen, glaube ich. Du musst hure vorsichtig fahren. Ja, schon. Mich Ah, verrührt da hast du Verkehr gar nicht können wählen da? Nein! Doch, aber ich habe extra rausgenommen eigentlich. Okay. Ich frage mich, wie es bei Verkehr ist. Gute Frage. Aber dann ist dann auch nicht gleich. Das wäre ganz eine neue Herausforderung. Ja. Wahrscheinlich geht das gar nicht Das mit nächste Verkehr. machen wir mit. Das nächste machen wir mit Verkehr. Mhm. Mhm. Ja, du. Muss ich aber schon nicht konzentrieren. Mhm. Jetzt mache ich dann sicher einen Hurenfutz. Mann. Mhm. Ah, Die huren Bäume nerven mich einfach ein bisschen. Scheiße. Ja, die sollten umkehren. Ah, scheiße. Die sollten durchsichtig sein. Ja, es wird alles durchsichtig. gell, alle Wände. Könnt ihr mal ein Rennen machen hier im Kreis rum? Scheiße. Du, ihr macht auch keinen Fehler, Ja. ja. Gottverdammt. Komm da. Jetzt hat es geschafft. Ah, hure Scheißdrecken. Ja, weil du goldig Sünneli du. Schön gewesen. Ja, oder fünfmal Fehler und dann bist du noch mehr. Neuer weltweiter Rekord habe ich. Ist gestanden. Neue was? Weltweiter Rekord. Ohne Scheiß. Ja, Ah, sind wir echt die ersten Idioten, die das machen. ja, könnte sein. Ja gut. Aber wieso kannst du das echt nicht jedem rennen? Machen wir online Bestenliste. Kann ich dir nicht sagen. Mhm. Oh, wo ist unser Kollege? Noch einer. Der Akademiker. Ah. Ja. Ah ja, genau. Was ist der Verein? Sieht noch gut aus. Können wir da ein paar Töffel nehmen? Ah, ja genau. Kann ich mal probieren. Wie habe ich gesagt vorher, hast du einen neuen Töff? So tönt er. Suzuki. Ja, Mann. Tum, tum. Also, Klasse. Ich kann nur Coupés, ich kann nichts aussuchen. Kuppe. Kuppe. Machen wir all das Coupé ohne Kontakt. Okay. Anzahl der Runden. Es ist Eis drin, weil es ist, glaube ich, weit. He? 5 Kilometer, ja schon. Tageszeit, Mittag, Wetter. Wetter, aktuell. Nein. Soll ich verkehren mal ein, he? Mal zum Ausprobieren? Juppie! Ausprobieren. Das wird spannend. So. Oh, ich bin 65. Pensioniert. Endlich. Oh, ich bin 90. Und der Karl 75, das sieht so clean aus. So, was nehmen wir? Wenn wir mal etwas Exotisches nehmen, das wir noch nie hatten. Felon oder... Ah, der F620, der kommt mir Ja. so unbekannt vor. Das klingt gut. Den Aha, okay. habe ich, glaube ich, noch nie gesehen. Du. Ja. Ich kenne alle Autos, die am Anfang draussen sind. Okay. Also, der Akademiker. Das passt ja noch zu uns. Aha, jetzt müssen wir noch einen auslosen, der dann vorlässt während dem Rennen. Ah, ja. Ja, genau. Ja, einfach der, der abgeschlagen hinten liegt. Nein, auf dem ersten Platz, den muss lesen. Dann gibt es sehr viel Wechsel. Die sehen komisch aus. Scheiß Auto. Ah, da jetzt auch Turbo. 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 Nein, super. Oh, Turbo da. So bin ich ein Nazi. Hua, Oh. Kommt mir hure bekannt vor, die Strecke da. Ist doch genau da durchgegangen. Ja, das kann schon sein. Oh, Nein, da hätte ich dich Da hast voll da hab ich schon verwünscht. Angst gehabt. Ja, oh ja, ich auch. Nein, Hure geil. Einfach ich vermisse es schon. es passiert einfach nichts. Kein Schaden, nichts. Das ist schon eine schöne Erweiterung. Geil. Ja, du, der Knot haut da, glaube ich, ab, wenn das der Knot ist. Ja, ich sehe nichts mehr vor. Ja, aber da hat so viel hure Eckli, wo du irgendwie hängen bleibst. Ja, das dunkt mich. Vorher bin ich auch einmal in eine scheiß Garage reingefahren und schon vorbei. Schon vorbei. Schon was vorbei und der Schild ist... Oh. Das ist aber eine ganz heikle Strecke. Teil rauf, du. Hures. Meine kommt kaum rauf. Was Nein, nein. ist denn los? Da ist auch mit 65. Jetzt haben wir den Motorenschäden. Die hure Puppe, ja, das ist nicht. Da kommt schon einer, muss ich Angst haben. Du, der Verkehr ist übrigens hure geil. Ja, gell? Hab ich Ist ein bisschen durchsichtig irgendwie. Hab ich den doch rausgenommen? Nein! Dummy! Oh, das ist gerade autofreie Sonne. Aha, natürlich. Ja gut, da oben haben sie so viele Barrieren drin. Da ist alles gesperrt für uns, natürlich. Da kommt der Digitron noch. Oh, Yeah. Digitron, hast du ihn heimgeschickt, Schuld? Ja. Er hat es nicht mehr ausgehalten, nur zuzuschauen. Ja gut, Aber er ist handicapiert. Was hat er? Eine Hand ist irgendwie. Ja, kaputt. Sonst können wir nachher ein einhändiges Rennen machen. Spielt er jetzt halb Hand, halb Penis, oder was macht er? Halb Hand, halb Nase. Jetzt hast du mich noch überholt, du Säckel. Ja, ich schnuppere schon wieder an meiner 10. Medaille. Du. Glaube ja gar nicht. Darum habe ich extra den wie heisst der Jubel ausgewählt. Palmengesicht. Palmengesicht, genau. No. Oh, grusig verrührt. Nein, ich Arschgesicht. Ich Für gern, Palmengesicht. für gern. Gib das. Oh, ich auch. Das hat mich noch verdreht. Das ist ein heikler Punkt. Schulti, pass auf. Wieso hast du nicht zwei Runden gewählt? Ja, ich habe gesagt, ich will nicht. Leck, das ist aber eine verfickte Schrecke. Oh, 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 Scheiße. Oh, der Knot von quer übers Zeug. Aha. Wieso habe ich eigentlich keine Ton mehr, Gottverdammt? Aha. Da bin ich noch nie durchgefahren. Ton ist natürlich obligatorisch. Ist disqualifiziert. Ja, schon. So still plötzlich. Leck, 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 schau jetzt. Weltrekord. Leck. Weltrekord. Komm jetzt, Gesichtspalme. Nein! No! Ja, ich komme nicht mehr ins Ziel. RP ist 2,7. Come on. Nein, ich habe Klatschen genommen, ich habe Vorpalme genommen. Ja, also Klatschen, juhu, Goldmedaille, wow. 10 Stück. Gratuliere. Ich hole euch schon noch auf. Ja, heute bist du aggressiv. Kein Problem. Ja, wäre ja langweilig, wenn ihr da so würdet davonziehen. Hast du deine 300 in den Sand gesetzt? Ja. Ja, ich glaube, das wäre es gewesen mit dem Highlife-Update. Das hat uns eine Stunde Spass gemacht. Ist toll. Wir sehen uns zu den Heists in einem Jahr. Ja, wann überhaupt, ja genau. Musst schauen, irgendwann Schau, sagen sie, ja, die Heists kommen leider erst im GTA 6. Schau mal das Rennen, den Text von dem Rennen. Von welchem? Stromlinien. Der Renntrack tröd, Hub, Hub, Honk, Hub, Honk, Hub, Hub, Piep, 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 Blöp, Blöp, Blöp. Ist aber geil. Oh, ist Töff. Vielleicht könnten wir das mit dem neuen Töff machen. Mhm. Könnten wir den Sound gerade mal ausprobieren. Dann haben wir eigentlich alles gezeigt. Haben wir alles gezeigt, wenn wir kein schlechtes Gewissen haben. Haben wir wirklich alles gezeigt? Ist das also... Ist das wirklich das, was die Leute abhalten sollten, um Watch Dogs zu kaufen? Ja. Nein, das ist nur zum uns heiß behalten. Vielleicht. Zum uns heiß behalten, ja. Vielleicht finden wir schnell raus. Heiß auf heiß behalten. Also, sie haben mich fast eine Stunde lang lauwarm behalten. Mhm. Dörf heisst Dinka Thrust. Ja. Also Motorräder, Punkt zu Punkt. Motorräder. Punkt zu Punkt. Punkt zu Punkt, kein Kontakt. Und Verkehr ein, das mal. Hä? Mhm. Aha. Oh, Schulti, du bist gar nicht so dabei in dem Rennen. Ja. Das Rennen? Ja. Nein. Ja, sonst mache ich das. Meine Freunde, die GTA spielen. Was machst du nicht mit, Schulti? Ja, ich muss eh noch schnell aufs WC. Schnell etwas Kleines essen. 2, 3 Minuten. Ich mache schon das Rennen, dann bin ich. Ja, dann haut ab mitten in der Episode. Sorry, Kollege, der Schulti ist halt. Ja. Seit der Ferien ist er nicht mehr der gleiche. Geile Sieg. Ja, ich hab gemeint, wir sind durch. Aber easy. Nein, machen dir was. Okay, ja. Die Medaille verpasst. Können wir aber alle da. Ja, scheiße, jetzt sind wir halt Ich allein. verabschiede mich mal. Drücke Daumen. Ja gut, also da wären noch ich und der Knot. Ja. Ja. Ja, ja. Ja, seit dem Highlife-Update ist Teamzusammenhalt ein bisschen gespalten. Da sehen wir, was Geld ausmacht, oder? Das verdirbt den Charakter. Mhm. Also, wo ist jetzt das ist geil, man kann nur den Sanchez. Nur den Sanchez. So ein Huren-Gacki. Gut, das heisst, anstatt das Gacki-Rennen gehen wir wirklich lieber in deine Garage und schauen das Huren-Töffli an. Aha, okay. Oder, weil das ist ja wirklich... Willst du das so laufen lassen, oder wenn wir es... Oder willst du schnell abmoderieren, einfach in der Garage? Ja, ich weiss auch nicht. Also ich mach jetzt einen Schnitt. Oh. Zurück sind wir wieder mit dem Rennen, das wir vorher schon machen wollten. Aber erstens ist der Schulti zu Nacht essen und zweitens war eh alles scheiße gewesen nachher mit diesen Sanchez. Jetzt haben wir uns wieder neu formiert, der Digitron ist noch dabei. Level 1015, nach 1000 fährt es wieder von vorne an. Genau. Jetzt schauen wir mal, ob vielleicht können wir das neue Töpfchen aussuchen. Da ist er ja. Mhm. Ah, der Frust. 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 Ja, das tönt ja schon gut. Ja. Das sehe ich schon. Und wieso regnet es da? Ich habe doch schönes Wetter eingestellt. Was soll ich? Komm, ich mache Zufall. Oh. Stimmt, das Schiff hat wie eine Sau. Jetzt schon nicht mehr. Ah, schon. Aber ist noch nass am Boden, Obacht. Ja? Auf der Töff kannst du hinten zwei Koffer montieren. Ui! Schon? Endlich, endlich. Ja, das habe ich schon lange wollen. Hey. Und es sieht auch geil aus, sag ich euch. Leck, ist das ein geschissener Scheisstöpf. Es sieht aus wie ein Roller. Ja. Aber kann man den echt noch picken? No! Beobachten? Ja, kannst du ihn schon pimpen. Ja, eben kannst du zwei geile Koffer montieren, zum Beispiel. Ah, so als Pimpig. Ja, das ist aber gut. Also, ja, als Kannst du ja beim optische Auto Pimpung. anmachen. Und den Auspuff kannst du auch ändern, der sieht so scheiße aus, der einzelne. Das ist das Klobi-Ding. Das saubere Loch. Ja. Jetzt fehlt noch nicht die passende Musik. Leck, ein Kopf an Kopf Rennen. Aber dass du so halb durch. Oh nein! Was ist mit Das dem ist so- Verkehr eigentlich? Gell, das klappt irgendwie nie so recht. Hä? Oh nein, Was? fuck. Haben die keinen Verkehr? Ah, blöd, Ja. mal logisch. Gut, dumm sein. Das wollte ich auch sagen. Jetzt gerade Ja, gestorben wegen einem. Irgendwas ist da nicht so cool. Also ich bin noch nie. Verkehr kannst du ja schon Ey, einfahren, oder? verdammt. Aber ist es nötig, dass die Mitfahrer so halb durchsichtig sind? Ich meine. Ja, Ja, ich finde es noch gut. es Weil passt sonst- mir einfach nicht. Vergiss es immer wieder. Wie beim Mario Kart immer. Wäre geil, man könnte Bananen rühren und Pilze. Ja, das wäre geil, ja. Aber nicht durchsichtig. Ja. Ja, das ist nicht so mein Töff. Wie lang ist die Strecke? Weißt du das noch? Ja, du hast doch gesagt, um die ganze Hure Insel irgendetwas, ja? Ja, schon irgend sowas, ja. Leck, ich komme jetzt so einen Krampf über von dem Huren Knopf eben. Fahren wir an unseren Schauplätzen vorbei. Am Dinosaurier. Ah ja, der Dino. Der Dinosaurierfurz. Eher ausdünstigen, hat der Schulte gesagt. Ich weiss alles noch. Ich kenne alle Episoden auswendig. Ich bin unser grösster Fan. Wo ist der Knoten? Der ist weit weg, weit weg. Oh, jetzt wird es langsam ein bisschen tricky da. Tricky, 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 tricky. Tricky Sache. It's tricky, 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 tricky. This is a rock and rider, chuck and rider, rock and wild, it's tricky. Von wem ist der Schuld? Rider. Kennst du das? Ja, was sagst du? Das ist Run DMC, oder? Mhm. Stimmt. Kann ich dir Freude wollen machen und deinen Sound singen und dir ist scheißegal. Ja. Kannst du nochmal machen? Nein, das kommt nur spontan, weißt du, Das war so ein die, Moment. die AV. Nein, aber es ist lässig. Wer Du hast ist schon eigentlich hinter mir? die Rapper-Game. Ich bin Vierter. Ich bin hinter dir Der Jack? Ne, Okay. ich bin Wow, jetzt wäre ich fast in den huren Traktor Das reingefahren. wäre geil gewesen. Der fährt ohne Licht. Gibt einen Bus. Hey, nein, ich bin zum siebten Mal gestorben. Oh, da kommt er ja schon. Ja, ich habe den Sicher. Traktor ein bisschen geschickter überholt als du. Wo ist der Ja, Digitron? glaube ich. Der ist. Oh nein! Das ist jetzt aber. Knoten ist noch falsch gefahren, aber hast Glück Ich gehabt. fahr falsch. Ja, Aber hast keinen Point verpasst, oder? nein. Ich habe hure Gläppli gehabt. Ja, scheiße. Ich habe das Gefühl, der Verkehr. Irgendetwas stimmt da nicht, glaube ich. Dass du immer gönnst, das kann nicht sein. Ja, genau. Siehst du, das ist jetzt eben, weil ihr mich immer weggeschubst habt. Ich habe mich immer beschwert wegen dem. Ja. Rockstar hat mich erhört. Jetzt haben sie irgendeinen Trick gesucht, um dir einen Vorteil zu machen. Ja, um einmal den schlechten Spieler eine Chance zu geben. Kannst du wahrscheinlich so ein Abo kaufen, was immer gönnst. Ich bin wahrscheinlich eben fast ein bisschen zu fair gewesen für die normale Methode. Du, Ich bin da nicht so wenn nicht, ein ja, Umschub- bist immer ausgewichen. Immer, ja. Nein. Ja, schon. Ja. Unglücklicherweise in euch rein an mich ausgewichen, aber was denn so aussieht, wenn ich euch wieder wegschiebe. Aha, genau. Ich vermisse das Geräusch von der Blech, die aneinander reibt. Ja, ich auch. Und das Gefluch. Und so ist es einfach einmal Fluch und nachher ist irgendwie ist vorbei. Ja, Windschatten Also und Der Aufholen. Schulte in der letzten Episode. Ist gerade ein bisschen durchgegangen mit dir, was hast du gesagt? Nein, jetzt biegt er ab. Das glaube ich ja nicht. Ja, du bist Jetzt ja. hätte ich dich gehabt. Nein. Yeah. Bist du an dem, wo du vorbeigefahren bist? Nein, ich hätte dich sicher noch gehabt, verdammt. Scheiss Verkehr. Wieso stelle ich keinen Verkehr ein? Ich bin so dumm. Und schon wieder. Ja, das wäre die 11. Goldmedaille, hä? Also ist das also recht vorwärts gegangen. Ah, Scheissdreck. Das wäre schon fast Grund zur Freude, wenn ich nicht wüsste, dass ihr in Zukunft nie mehr wollt, dass es ohne Kontakt spielt. Ja, das ist ein Frust. The Kann ich mir im Frust. Silbermedaille ein bisschen aufbessern. Ja, du hast schon fast Voll keine, in die Wand donnert. ja. Ja, du. Ich würde fast sagen, das wäre es mit dem Highlife-Update. Jo, Euer Fazit? Ja, Comments. mal. Ja, Kleider sind noch lustig. Ja, die Krawatte ist schon noch geil. die teuerste Karren ist das Beste. Was Der ist der Rest letzte kann man- Dings gewesen? Ist das Valentinstag gewesen? Der letzte Update, da, das, Nein. Nein, wie hat's geheißen, das Valentinstag? Massaker, irgendetwas. Valentinsmassaker, irgend sowas. Mhm, Ist aber ist doch noch etwas nachgekommen. Ist noch etwas gekommen? Business? Ist das Business Business, ja, nachgekommen? schon. Business ist nachher gekommen. Also Strand ist das erste gewesen, dann Valentins, dann Business und jetzt das. Aber ist nicht nochmal eins gekommen? Beachbahn. Nochmal Das mit den Zylinder, was ist das gewesen? Ist das Das war Business? Business gewesen, Ich glaube, Ah, das ist schon. Business Okay. gewesen, ja. Okay. Wie lange ist das her? Sicher 2 Monate oder so, oder? Ja. Knapp. 1,5, 2. Oder nicht? Ja, weil Valentins Schnickschnack ist ja in dem Fall irgendwie im Februar gewesen. Ja. Ja, Februar und dann März und April. Und dann ist Ja, zwischendrin noch eins gewesen, in dem Fall. Ich weiß aber nicht mehr. Ja, no, auf jeden Ich Fall. weiss Ich weiß nicht, wie einem das soll, wie sagt man dem? Unterhalten. Einen Monat lang, die drei neuen Autos. Also ja, Ja. gut. Ah, jetzt sehe ich auf der Karte, die roten. Die rot markierten sind wahrscheinlich die, die immer andere umbringen. Sind wir echt im anderen Ding rein? Ja, Ich sehe niemand. ich denke es schon. Ja. Ja, das sieht also, ja, du. Aber uns ist ja scheißegal, wir haben es ja so lustig, oder? Wir warten eher auf die Heists eigentlich als auf so. Ja, das heisst Vorbereitung. Ja, genau. Es kommt immer näher. Die Heists kommen immer näher. Ja, das wär's gewesen. Das nächste Mal wieder wie gewohnt. He? Einen schönen Hinich zusammen. Ade, ade. Tschüss zusammen.